und damit direkt in den Bundestag zu Marco Reintke, der diesen Tag heute für uns dort im Blick haben wird. Marco, guten Morgen. Ist ja interessant, also Regierungsreste, von denen der Kollege Matthias Heinrich dabei spricht. Aber der Fokus liegt natürlich auf Olaf Scholz und seiner Regierungserklärung. Und die Frage über all dem ist ja, wird er es wirklich schaffen, diesen Wahlkampf noch zu drehen und nicht als gescheiterter Kanzler dann auch an der Wahlurne abgestraft zu werden? Ja, schönen guten Morgen, ihr beiden. Also ich denke, man darf für heute schon einen ziemlichen Rundumschlag, sicherlich auch mit den einen oder anderen scharfen oder schärferen Spitzen erwarten. Und darüber möchte ich jetzt unter anderem auch sprechen. Bei mir ist nämlich der stellvertretende Fraktionsvorsitzende der SPD, Dirk Wiese. Ich grüße Sie an diesem Morgen. Herr Wiese, es sind jetzt noch 102 Tage bis zur anstehenden Neuwahl. Heute sicherlich so ein bisschen der inoffizielle Wahlkampfbeginn zumindest. Wir werden Olaf Scholz mit einer Regierungserklärung erleben, die Antwort von Friedrich Merz und dann ja auch noch unter anderem eine Rede von Markus Söder. Welche Erwartungen haben Sie heute auch an die Rede des Kanzlers hier? Erst einmal guten Morgen, so viel Zeit muss tatsächlich sein und ich glaube, wir werden natürlich heute schon hier eine Auseinandersetzung erleben. Es ist richtig und gut, dass der Wahltermin jetzt feststeht und dass jetzt die Sachfragen in den Mittelpunkt rücken. Wie will man dieses Land gestalten? Was will man auf den Weg bringen? Und das wird der Bundeskanzler, glaube ich, heute in einer kämpferischen Rede sehr deutlich machen. Und von daher, ich freue mich auf die Auseinandersetzung heute. Und Sie haben es angesprochen, Markus Söder ist auch mit dabei. Ob der jetzt für die Union hilfreich ist oder nicht, das weiß man bei ihm noch nicht. Das hängt von der Tagesform ab. Aber ich freue mich tatsächlich auf diese Debatte, weil sie die Unterschiede deutlich machen wird und aufzeigen wird, warum es sich lohnt, bis zum 23. Februar die Ärmel hochzukrempeln und warum es sich auch lohnt, diese Auseinandersetzung hineinzugehen, Olaf Scholz gegen Friedrich Merz. Werden wir denn heute hier auch noch mal, wie einige ihn ja schon genannt haben, den neuen Bundeskanzler, den neuen Olaf Scholz erleben, wie wir ihn ja vergangene Woche Mittwoch in seinem ersten Statement nach dem Ampel-Aus erlebt haben? Werden wir ihn heute noch einmal hier so sehen vor dem Parlament? Ich will da ein klares Ja sagen. Und Olaf Scholz war sehr deutlich in der letzten Woche, als er die richtige Entscheidung getroffen hat, Christian Lindner zu entlassen. Christian Lindner wollte ja keine Verantwortung mehr übernehmen. Er hat in stürmischen Zeiten das Deck verlassen, hat er schon öfter in der Vergangenheit gemacht. Das ist jetzt, wie es ist tatsächlich. Ich habe Olaf Scholz gestern bei uns in der Fraktion sehr kämpferisch tatsächlich erlebt. Denn es gab ja oft Kritik in den vergangenen Wochen und Monaten, dass wir lauter werden müssen. Aber Olaf Scholz hat immer versucht, die Koalition zusammenzuhalten. Manchmal kam der Vorwurf, wir moderieren tatsächlich zu sehr. Und das ist jetzt weg. Und jetzt geht es in die Auseinandersetzung für die Zukunft dieses Landes. Und da nochmal habe ich einen kämpferischen Olaf Scholz gestern bei uns in der Fraktion erlebt. Und genauso wird er heute auftreten. Trotz alledem hat Rolf Mützenich gestern Abend davon gesprochen, dass es ein Grummeln innerhalb der Partei gibt, was den Rückhalt für Olaf Scholz als Kanzlerkandidat betrifft. Wie blicken Sie auf diese Debatte? Ist es am Ende dann doch noch möglich oder denkbar, dass es einen Tausch der Kanzlerkandidaten innerhalb der SPD gibt? Wir gehen jetzt in eine Aufholjagd, das will ich sehr deutlich sagen. Und auch der Kanzler ist natürlich auch nicht zufrieden über die entsprechenden Werte. Aber ich glaube, die SPD ist jetzt sehr geschlossen, was das anbelangt. Und ich will das auch sagen. Boris Pistorius macht eine exzellente Arbeit für dieses Land als Bundesverteidigungsminister. Keiner möchte Ursula von der Leyen zurückhaben oder Karl Theodor zu Guttenberg, die die Truppe vor die Wand gefahren haben. Und ich sage das nochmal. Wer möchte, dass Boris Pistorius seine exzellente Arbeit als Verteidigungsminister für dieses Land fortsetzt, der muss am 23. Februar SPD wählen, denn dann wird er diesen Job weitermachen. Wenn wir noch einmal jetzt auf den Bundestag schauen, es gibt ja noch einige Vorhaben, die in der Pipeline sind. Es hat gestern von Friedrich Merz von Seiten der Union geheißen, den Nachtragshaushalt für 2024, den müsse man jetzt noch durchbringen. Da sei jetzt noch die nötige Eile geboten. Bei allem anderen gäbe es eigentlich keine Eile. Und man wolle sich das jetzt von Seiten der Union sehr genau anschauen. Wie sind da Ihre Erwartungen? Was kann man jetzt wirklich noch von den Vorhaben, die es noch gibt, wirklich umsetzen? Naja, da sind Friedrich Merz und Alexander Dobrindt ehrlicherweise nicht auf der Höhe der Zeit, auf der Arbeitsebene, sind auch in dieser Woche jetzt schon zweite, dritte Lesungen auf die Tagesordnung gekommen. Gerade für den Bereich, für den ich verantwortlich bin, die Sicherheitsbehörden. Wir werden am morgigen Donnerstag wichtige Befugnisse für die Sicherheitsbehörden auch weiter verlängern, dass sie über den Wahltag sozusagen hinaus nicht in eine Situation reinkommen, die die Sicherheit des Landes möglicherweise gefährden. Auch da haben wir uns jetzt schon längst verständigt. Also von daher, das ist viel Oppositionsdonner, was da in den letzten Tagen auch stattgefunden hat. Wenn man sich das anschaut, wie die Zusammenarbeit hier bereits ist, dann muss man ganz deutlich sagen, wir übernehmen Verantwortung für dieses Land. Und ich würde mir manchmal wünschen, gerade wenn ich mir den Theaterdonner der letzten Tage um den Wahltermin angesehen habe, dass auch CDU, CSU sich ihrer Verantwortung für dieses Land in diesen herausfordernden Zeiten jetzt auch etwas mehr darauf besinnen würden. Ich glaube, das ist auch eine klare Erwartungshaltung draußen im Land.
Also ein spannender Tag, der uns im Bundestag bevorsteht, dann mit der Regierungserklärung von Olaf Scholz heute Mittag, der Antwort von Friedrich Merz und dann eben auch eine Rede unter anderem von Markus Söder. Das war Dirk Wiese, der stellvertretende Fraktionsvorsitzende der SPD dazu. Ja, also schon der zweite SPDler, der uns dann kämpferischen Olaf Scholz prognostiziert hat. Mal schauen, ob das eintritt. Marco, danke.